Hallo liebe Freunde, herzlich willkommen hier in Limbach-Oberfrohna. Vielleicht seid ihr an den großen Teichen wandern gewesen, habt noch Zeit und fragt euch, und was jetzt? Ich hätte einen Tipp für euch. Limbach-Oberfrohna, der eine oder andere weiß es vielleicht, hat ein durchaus interessantes, geschichtliches, historisches Pflaster und bewegtes Leben gehabt. Und einiges davon spiegelt hier das Esche-Museum wider. Und wisst ihr was? Kommt einfach mit, schauen wir uns mal gemeinsam um. So, herzlich willkommen im Esche-Museum in Limbach-Oberfrohna. Wir zeigen hier in unserem Museum ganz viel Technikgeschichte, Industriegeschichte, aber auch Ortsgeschichte. Wir zeigen einen bestimmten Bereich des textilen Gewerbes, die Strickerei und die Wirkerei, und das zeigen wir mit ganz vielen vorführbaren Geräten und Maschinen. Das heißt, bei uns bewegt sich ganz viel und kann ganz viel entdeckt werden. Hier sehen wir einen Kulierwirkstuhl. Mit so einem Gerät, mit so einem Wirkstuhl wurden vor über 300 Jahren Strümpfe hergestellt. Die waren sehr kostbar. Der Strumpfwirker saß den ganzen Tag hier auf der harten Bank, und wenn es vielleicht am Nachmittag schon dunkel wurde, entzündete er die Schusterkugel. Und wie so eine Schusterkugel genau funktioniert, könnt ihr sehen, wenn ihr zu uns ins Museum kommt. Solche eleganten Handschuhe kamen vor über 100 Jahren in großen Mengen aus Limbach-Oberfrohna. Limbach war damals die Welthauptstadt des Handschuhs, und seinen Anfang nahm die Handschuhherstellung mit solchen Kettenwirkstühlen. Die waren damals ab 1860 eine neue Technik, mit der man Stoff hergestellt hat, und aus dem Stoff hat man dann die Handschuhe genäht. Das fand aber dann schon bald in Fabriken statt, und das zeigen wir dann in unserer Maschinenhalle. Wir sehen hier die Fahne der Limbacher Strumpfwirkerinnung. Die Strumpfwirkerinnung war was ganz Besonderes. Sie wurde hier dem Rittergutsdorf Limbach im 18. Jahrhundert erlaubt. Dafür hat sich die Rittergutsbesitzerin Helena Dorothea von Schönberg stark gemacht, und durch die Strumpfwirkerinnung kamen dann viele Strumpfwirker nach Limbach. Es gab einen Zuzug, und es wurden immer mehr Strümpfe hier im Ort hergestellt. Diese Fahne ist nicht ganz echt, das ist eine Replik, eine nachgemachte Fahne. Das Original haben wir in unserem Depot, das ist sehr wertvoll, wurde aufwendig restauriert, und das können wir nicht dauerhaft zeigen, aber diese nachgemachte Fahne ist ein sehr schönes Abbild der originalen Fahne. Ja, hier oben haben wir unser Museum im Überblick. Das Gebäude ist eine Fabrik, die nach 1850 hier erbaut wurde. Das war eine der beiden ersten Fabriken hier im Ort in Limbach, erbaut von Traugott Reinhold Esche. Und hier wurden sogenannte Wirkwaren produziert, also Stoffe für Unterwäsche zum Beispiel. Das war damals was ganz Modernes. Hier wurden Maschinen aufgestellt, die wurden von einer Dampfmaschine angetrieben. Und das Besondere an unserem Gebäude ist die umlaufende Empore, also eine Art Galerie, die wie ein Balkon funktioniert, wo man nach unten sehen kann und das Museum im Überblick hat. Hier ist was ganz Besonderes verborgen, die Urschrift eines ganz wichtigen Lehrbuchs. Das war das erste Lehrbuch über die Strickerei. Das hieß die Technologie der Wirkerei oder eben der Strickerei und war von Professor Gustav Willkomm in Handschrift erstellt mit vielen selbst erstellten Grafiken und Stoffproben. Und das war das erste wissenschaftliche Werk zu dieser Art von Stoffherstellung und entstand als Lehrbuch an der Limbacher Wirkschule. Die Wirkschule war die erste Schule für diese Art der Berufsausbildung, die 1869 in Limbach gegründet wurde. Im Esche-Museum haben wir auch einen Raum für Sonderausstellungen. Das heißt, das sind wechselnde Ausstellungen, verschiedene Themen, verschiedene Schwerpunkte. Und über die Weihnachtszeit haben wir oft das Thema Spielzeug, historisches Spielzeug, wie auch momentan,
wo wir die schönsten Stücke verschiedener Sammler zeigen, zum Beispiel Puppenstuben, Kaufmannsläden oder auch viele Teddybären, die hier von Sammlern aus dem Ort zusammengetragen wurden. Diese Ausstellungen sind immer sehr beliebt bei unseren Besuchern. Hier sind wir in einem besonderen Bereich unserer Dauerausstellung, der tatsächlich auch eine Sonderstellung einnimmt. Hier zeigen wir eine Modellbahnausstellung mit Modellbahnen und Zubehör aus der DDR. Das ist eine geschlossene Sammlung, die uns von dem Sammler Wolfgang Ziemert geschenkt wurde und die wir seit ungefähr 2 Jahren hier in diesem neu eingerichteten Raum dauerhaft zeigen. In der Mitte dreht sich eine Eisenbahn. Ansonsten sind die Schätze hier in großzügigen Sammlerschränken präsentiert, so wie es auch der Sammler Wolfgang Ziemert in seinem Haus gemacht hat. Herr Ziemert war weniger ein Modellbauer, sondern war ein Sammler, der auf Vollständigkeit gesammelt hat und diese Sammlung auch in der Übersicht präsentiert hat. So, jetzt sind wir im Maschinensaal des Museums. Hier haben wir sehr viele historische Maschinen, die fast alle vorführbereit sind. Hinter mir ist eine Spulmaschine, mit der Garn ordentlich aufgespult wurde, damit es an den Maschinen problemlos verarbeitet werden kann. Und noch weiter hinten sehen wir sogenannte Kleinrundstrickmaschinen, auf denen früher Socken und Strümpfe hergestellt wurden. Auf modernen Maschinen dieser Form werden heute auch noch Socken hergestellt. Ja, hier haben wir eine ganze Reihe an Maschinen, die alle über eine Transmission gesteuert werden. Das sind alles Maschinen für die Herstellung von Stoffen für Unterwäsche, für Badebekleidung, für T-Shirts. Ich stehe hier gerade vor einer sogenannten Großrundstrickmaschine, auf der eben mit vielen Stricknadeln, mit sogenannten Zungennadeln, ein Schlauch gestrickt wurde, der anschließend aufgeschnitten werden konnte und eben zu Kleidung weiterverarbeitet werden konnte. Unsere Maschinen, die laufen auch an bestimmten Tagen. So kann man dann eben zuschauen, wie hier die Fäden verarbeitet werden und hier viele Meter Stoffe entstehen. Diese Maschine, eine Kettenwirkmaschine, steht für den Limbacher Maschinenbau. Sie ist ebenfalls vorführbereit und wurde vor über 80 Jahren hier im Ort gebaut. Das war eine Spezialisierung des Textilmaschinenbaus. Mit diesen Maschinen hat man Meterware von Stoff für die Herstellung von Handschuhen gefertigt. Diese Handschuhe wurden dann hier aus den Stoffbahnen ausgestanzt und eben zu Handschuhen in Form genäht. Den ganzen Ablauf der Handschuhherstellung kann man übrigens auch bei uns im Museum gut nachvollziehen. Ja, die Karten oder die Disteln dieser Raumaschine sind ganz schön kratzig. Mit dieser Raumaschine wurden früher Stoffe behandelt. Sie wurden damit aufgeraut und wurden damit weicher und wärmer. Und für die Handschuhherstellung hat man das so eingesetzt, dass die Stoffoberfläche dann aussieht wie Wildleder. Die Handschuhstoffe wurden gefärbt, aufgeraut und dann eben zu Handschuhteilen gestanzt, die dann zusammengenäht wurden. Solche Raumaschinen haben eine wichtige Arbeit geleistet. Sie waren ein Teil der Textilveredelung und haben eben die Stoffe weicher und wärmer gemacht. Ja, Handschuhe aus Limbach oder Oberfrohna wurden damals in die ganze Welt geliefert, waren ein Exportschlager, wurden zu 90% exportiert und waren bestimmt in schöne Schachteln oder in solche Schachteln verpackt. Hier sehen wir nochmal den genauen Ablauf bei der Handschuhnäherei. Das war eine ganz schön anspruchsvolle Arbeit. Man musste die kleinen Zuschnitte präzise
zusammennähen, man musste Keile einsetzen, man musste Schlitze nähen, Abnäher setzen. Das erforderte ein hohes Geschick an der Nähmaschine. Und diese Nähmaschinen für die Handschuhherstellung wurden übrigens auch hier in Limbach gebaut. Und im Museum ist eine große Sammlung an Nähmaschinen zu sehen. Ja, hier sind wir am letzten Höhepunkt unseres Ausstellungsrundgangs an der Malimo 500. Die Malimo-Maschine ist eine Erfindung aus dem Jahr 1949 von Heinrich Mauersberger hier in Limbach-Oberfrohna. Später wurde aus seinem Namen Mauersberger und Limbach-Oberfrohna der Markennamen Malimo. Das Malimo-Verfahren ist ein Nähwirkverfahren, bei dem in großer Geschwindigkeit viele Meter Stoffe hergestellt werden können. Die Museumsmaschine ist eine der ersten Maschinen, die in den 60er Jahren im industriellen Einsatz war, und auf ihr wurden Handtücher hergestellt. Wir lassen sie auch von Zeit zu Zeit laufen und man kann hier gut beobachten, wie schnell der Stoff hergestellt wird, also wie schnell der Stoff aufgewickelt wird. Es laufen hier ganz viele Fäden zusammen, die werden durch das Nähen miteinander verbunden. Und es entsteht der typische, ja, bisschen körnige Malimo-Stoff, der übrigens auch bei unseren Besuchern sehr beliebt ist. Und mit Kindern oder auch Erwachsenen nähen wir daraus Taschen oder andere Kleinigkeiten. Ja, unter Anleitung dürfen bei uns die Besucherinnen und Besucher auch mal selbst stricken an dieser Kleinrundstrickmaschine, die früher für die Herstellung von Socken im Einsatz war. Ja, und ansonsten gibt es auch viele Mitmachangebote für Kinder, die immer auf unserer Homepage zu finden sind, Workshop-Angebote, und wir würden uns über alle Besucherinnen und Besucher freuen, egal ob sie unsere Ausstellung erkunden, zu einer Veranstaltung kommen, zu einer Führung kommen, zu einer Sonderausstellung. Wir würden uns sehr über euren Besuch im Museum freuen.